The first emotions really are, yes, it's different. You can't deny it's a different investigation. Mehr als 2 Jahrzehnte lang ist die letzte Ruhestätte von Prinzessin Diana unberührt geblieben. Bewacht von Zeit, Schweigen und Geheimhaltung. Aber jetzt haben Beamte endlich ihr Grab geöffnet. Und was sie darin entdeckt haben, ist beunruhigend. Es ist sogar so verstörend, dass manche glauben, es sei nie für die Öffentlichkeit bestimmt gewesen. Kurze Frage an Sie, glauben Sie, dass Dianas Tod einfach ein tragischer Unfall war, 1? Oder glauben Sie, dass etwas Dunkleres im Spiel war, 0? Kommentieren Sie unten und lassen Sie uns sehen, wohin uns die Wahrheit führt. Was als respektvolle Untersuchung gedacht war, hat sich zu einem Geheimnis entwickelt, das königliche Insider erschüttert und möglicherweise die Geschichte neu schreibt. Diana wird zur Ruhe gebettet. Dianas letzte Reise begann am 31. August 1997, als ihr Sarg vom Krankenhaus Salpêtrière in Paris nach London überführt wurde. Ihr damaliger Ehemann, Prinz Charles, und ihre Schwestern brachten ihn nach Großbritannien zurück. Bei seiner Ankunft wurde er in ein privates Bestattungsinstitut gebracht, bevor er in die Chapel Royal im St. James Palace überführt wurde, James's Palace gebracht wurde. In der Nacht vor der Beerdigung wurde sie zurück in den Kensington-Palast gebracht, wo sie zuvor gelebt hatte. Die Vorbereitungen für Dianas Beerdigung waren stark von den bereits bestehenden Plänen für den Tod der Königinmutter beeinflusst, die als Operation Tay Bridge bekannt waren. Obwohl es sich nicht um ein Staatsbegräbnis handelte, wurde es wie ein königlicher Festgottesdienst behandelt. Die Veranstaltung verband königliche Traditionen mit anglikanischen Beerdigungsriten. In den Tagen vor der Zeremonie wurden die Tore des Kensington-Palastes und des Buckingham-Palastes mit einer überwältigenden Anzahl von Blumenschmuck geschmückt. Am Tag der Beerdigung führten 8 walisische Wachen Dianas Sarg in einer einstündigen und 47-minütigen Prozession durch die Straßen von London. 3 Kränze mit weißen Blumen schmückten die Oberseite des Sarges. Jeder Kranz wurde von ihrem Bruder Charles Spencer und ihren beiden Söhnen Prinz William und Prinz Harry liebevoll niedergelegt, zusammen mit einem einfachen Brief des jungen Harry an seine Mutter. Es war eine herzzerreißende Erinnerung an den tiefen persönlichen Verlust, den ihre Kinder erlitten hatten. Dianas Sarg war mit Blei ausgekleidet, wie es für britische Königshäuser üblich ist, und wog fast eine Vierteltonne. Als der Leichenzug im St. James's Palace ankam, schlossen sich Prinz Charles, Prinz Philip, ihre Söhne und ihr Bruder der feierlichen Prozession hinter dem Sarg an. An dieser Prozession nahmen auch 500 Vertreter der verschiedenen Wohltätigkeitsorganisationen teil, für die sich Diana engagiert hatte. Die Entscheidung, ihre jungen Söhne an dem Trauerzug teilnehmen zu lassen, war jedoch nicht unumstritten. Als die Spannungen gegen die königliche Familie zunahmen, gab es Bedenken hinsichtlich der Sicherheit von Prinz Charles. Die Regierung und das Königshaus befürchteten, dass er von der trauernden Öffentlichkeit angegriffen werden könnte. Daraufhin beschloss er, seine Söhne zu begleiten, um das Risiko zu verringern. Trotz seiner anfänglichen Ablehnung der Teilnahme von William und Harry beschloss Prinz Philipp schließlich, sie zu begleiten. Seine Anwesenheit vermittelte sowohl Trost als auch Solidarität. Er beruhigte sie mit den Worten: „Ich werde gehen, wenn ihr geht." Für William und Harry war das Ereignis ein schwieriger Moment. William sagte später, es sei eines der schwierigsten Dinge gewesen, die er je getan habe. Und Harry war der Meinung, dass kein Kind so etwas durchmachen sollte, verhandeln. Dennoch erkannten beide Brüder, wie wichtig es ist, persönliche Trauer mit den Anforderungen ihrer öffentlichen Rolle in Einklang zu bringen. Trotz des Schmerzes erklärte Harry später, er sei froh, dass er teilgenommen habe. Jahre später verriet er, dass die Entscheidung der Jungen, hinter dem Sarg ihrer Mutter herzugehen, eine Spaltung ausgelöst hatte. Als der Leichenzug am Buckingham-Palast vorbeifuhr, stand die königliche Familie in stiller Bewunderung davor. Königin Elizabeth II war sichtlich bewegt und verneigte sich, als der Sarg ihrer ehemaligen Schwiegertochter vorbeifuhr. Mehr als 1 Million Trauernde hatten sich auf den Straßen versammelt. Ihre Trauer wurde durch Tränen und das Abwerfen von Blumen auf den vorbeiziehenden Zug ausgedrückt. Die kollektive Trauer lag in der Luft und schuf einen Moment der Einheit, als die Nation gemeinsam trauerte. Der Gottesdienst in der Westminster Abbey begann um 11 Uhr und dauerte etwas mehr als 1 Stunde. Es war eine förmliche, aber sehr bewegende Zeremonie. Die königliche Familie sowie die ehemaligen britischen Premierminister John Major, Margaret Thatcher, James Callaghan und Edward Heath legten Kränze neben dem Sarg nieder.
Auch der Enkel von Winston Churchill war anwesend und erinnerte an die historische Bedeutung des Ereignisses. Elton Johns gefühlvolle Darbietung einer überarbeiteten Version von Candle in the Wind war einer der Höhepunkte des Gottesdienstes. Ursprünglich als Hommage an Marilyn Monroe geschrieben, überarbeitete Bernie Taupin den Text, um Diana zu ehren. Der Schmerz, den du jetzt hast, gehört der Frau. Die gefühlvolle Darbietung fängt die tiefe Traurigkeit des Anlasses ein. Elton John, Dianas enger Freund, hatte sich erst kürzlich von einem anderen Freund, dem Modeschöpfer Gianni Versace, bei dessen Beerdigung verabschiedet, wo Diana ihm Trost gespendet hatte. Diese persönliche Verbindung verstärkte die Bedeutung seiner Würdigung. Im Anschluss an die öffentliche Trauerfeier versammelte sich Dianas Familie zu einer privaten Beerdigung. Nur ihre Söhne, ihr früherer Ehemann, ihre Mutter, ihre Geschwister und ein vertrauter Freund waren anwesend. Diana wurde in einem langärmeligen, dreiviertellangen Cocktailkleid aus Wolle beigesetzt, das von Catherine Walker, einer ihrer Lieblingsdesignerinnen, entworfen worden war. Dieses Kleid hatte sie schon Wochen vor ihrem Tod ausgesucht. Dazu trug sie eine passende schwarze Strumpfhose und Schuhe. Ihre Wahl spiegelte ihre unaufdringliche Anmut wider, selbst im Tod. Die Beerdigung fand auf dem Gelände des Spencer-Familienanwesens in Althorp statt. Dianas Beerdigung war mehr als nur ein königliches Ereignis. Es war ein globaler Moment der Trauer. Menschen auf der ganzen Welt verfolgten die Zeremonie und trauerten um eine Frau, die so viele Menschen berührt hatte. Ihre Freundlichkeit, ihr Mitgefühl und ihr Engagement für wohltätige Zwecke haben ein bleibendes Vermächtnis hinterlassen. Diana war lange Zeit für viele Menschen ein Symbol der Hoffnung und des Mitgefühls. Und ihr früher Tod hinterließ eine Lücke, die nie gefüllt werden konnte. Ebenso wenig wie die Grabstätte der Prinzessin. Die letzte Ruhestätte von Prinzessin Diana befindet sich an einem ruhigen, abgelegenen Ort abseits der Menschenmassen. In den Tagen nach ihrem Tod wurde die Entscheidung ihrer Familie, wo sie beerdigt werden sollte, zu einem entscheidenden Faktor. Während die meisten ihrer Vorfahren, einschließlich ihres Vaters John Spencer, in der St. Mary the Virgin Church in Great Brington begraben sind, wurde Diana auf einer kleinen friedlichen Insel auf dem Althorp Estate, dem Oval Lake Grave, begraben. Mary the Virgin Church in Great Brington begraben sind, wurde Diana auf einer kleinen, friedlichen Insel im Althorp Estate namens Oval Lake Grave begraben, etwa 80 Meilen nördlich der Familiengruft. Ihr Bruder, Charles Spencer, entschied sich bewusst dafür, sie dort zu begraben. Die Hauptsorge galt der öffentlichen Sicherheit, da die intensive weltweite Trauer dazu führte, dass sich große Menschenmengen an jedem zugänglichen Ort versammeln konnten. Althorp bot ein Maß an Sicherheit und Ruhe, das kein öffentlicher Friedhof erreichen konnte. Ebenso wichtig war jedoch der Wunsch, Dianas Söhnen einen privaten Ort zu bieten, an dem sie ihre Mutter besuchen konnten. Es war eine friedliche Umgebung, in der sie allein trauern und nachdenken konnten. Spencer reflektierte später über diese Entscheidung in seinem Buch Althorp, The Story of an English House. Er schrieb über die tiefe Stille und Schönheit des Ortes und betonte, dass dies der ideale Ort für Diana sei. Er erklärte auch einmal, dass die Jungen ihre Mutter frei besuchen konnten, ohne Angst haben zu müssen, gestört zu werden. Die Gewissheit, dass William und Harry am Grab ihrer Mutter Trost und Privatsphäre finden können, gab ihm Frieden. Das Grab selbst befindet sich auf einer kleinen, mit Bäumen bewachsenen Insel im Oval Lake. Während Dianas Beerdigung wurde ein provisorischer Steg gebaut, damit Familie und Freunde das Wasser überqueren und ihr die letzte Ehre erweisen konnten. Nach der Beerdigung wurde der Steg entfernt, sodass die Insel abgelegen und unzugänglich blieb. Dieser Schritt war eine bewusste Entscheidung. Das Wasser, das das Grab umgibt, wirkt wie eine natürliche Barriere und schützt es vor Eindringlingen und neugierigen Besuchern. Der Oval Lake hat eine reiche Geschichte. Samuel Lepage entwarf ihn im 19. Jahrhundert, als die englischen Winter viel kälter waren als heute. Die Familie Spencer genoss es, auf der gefrorenen Oberfläche Schlittschuh zu laufen. Und so war er eine Quelle der Freude und Erholung, lange bevor er zu einem Ort des Gedenkens wurde. Um diese Geschichte zu würdigen, postete Charles einmal eine Erinnerung an die Vergangenheit des Sees in den sozialen Medien, in der er die Vorliebe der Familie für diese winterliche Aktivität zum Ausdruck brachte. Später stellte sich heraus, dass 36 Eichen, eine für jedes Lebensjahr von Diana, den Weg zum Oval Lake säumen. Diese Bäume, die von Mitgliedern der Familie und der königlichen Familie gepflanzt wurden.
darunter die verstorbene Königin Elizabeth, die Königinmutter, König Charles und ihre geliebten Söhne, dienen aus lebendes Andenken. Auch Dianas Bruder und Vater halfen bei der Pflanzung, was der Gedenkstätte eine sehr persönliche Note verlieh. Die Eichen symbolisieren Dianas Unverwüstlichkeit und Stärke während ihres gesamten Lebens, obwohl Dianas Begräbnisstätte noch immer für die Öffentlichkeit geschlossen ist. Können Besucher ihr Andenken an einer besonderen Gedenkstätte auf dem Althorp-Gelände ehren. Dieser als Tempel bekannte Bau im griechischen Stil wurde in den 1880er Jahren errichtet. Er wurde restauriert und zu einer Gedenkstätte umfunktioniert, die Diana auf ewig ehrt. Das Bauwerk umfasst 2 markante Tafeln, von denen eine ein Zitat der Prinzessin selbst enthält, indem sie ihr großes Engagement für die Schwächsten der Gesellschaft zum Ausdruck bringt. Im Jahr 2017, zum 20. Jahrestag von Dianas Tod, wurden Anstrengungen unternommen, ihre Grabstätte zu renovieren. Es war die erste große Umgestaltung der Gärten von Althorp seit 350 Jahren. Dianas Lieblingsblumen, leuchtende Rhododendren und zarte Vergissmeinnicht, wurden neu gepflanzt. Diese Blumen hatten eine besondere Bedeutung für sie. Spencer erinnerte sich, dass er ihr als Kind einen Topf mit blauen Vergissmeinnicht geschenkt hatte. Eine Erinnerung, die während der Restaurierung wieder aufkam. Nachdem das Projekt abgeschlossen war, versammelte sich Dianas Familie zur Wiedereinweihungsfeier. Prinz William, Prinz Harry und ihre Familien, darunter Kate, Prinzessin von Wales, und ihre Kinder, Prinz George und Prinzessin Charlotte, nahmen an der intimen Veranstaltung teil. Es war ein bewegender Moment des Gedenkens, der Dianas Leben und den nachhaltigen Einfluss, den sie auf ihre Lieben und die Welt hatte, würdigte. Auch wenn die Zeit vergeht, bleibt Dianas Andenken für immer in den Herzen derer, die sie kannten, und der unzähligen Menschen, die sie bewunderten, eingebrannt. Vor allem ihre Söhne haben ihr Vermächtnis durch Wohltätigkeitsarbeit und Engagement für Dinge, die ihr am Herzen lagen, in Ehren gehalten. Sie sprechen häufig über den Einfluss ihrer Mutter und reflektieren über die Werte, die sie ihnen vermittelt hat. Auch wenn die Welt eine geliebte Prinzessin verloren hat, lebt die Erinnerung an Diana, Prinzessin von Wales, weiter und erhält die Herzen derer, die sich an sie erinnern. Entdeckungen aus dem Grab der Diana. Dianas Tod war lange Zeit eine Quelle von Spekulationen, mit Gerüchten über eine Verschwörung und unbeantworteten Fragen rund um den tragischen Autounfall in Paris. Die Ermittler verbrachten Jahre damit, Fragmente der Geschichte zusammenzusetzen. Aber etwas schien immer zu fehlen. Mit den Fortschritten der forensischen Wissenschaft brachte eine erneute Untersuchung von Dianas Überresten unerwartete Beweise zutage, die eine völlig neue Perspektive auf ihre letzten Tage eröffnen. Als die Gerichtsmediziner Dianas Habseligkeiten akribisch durchsuchten, stießen sie auf ein kleines, zierliches Schmuckkästchen. Sein Aussehen gab keinen Hinweis auf seine Bedeutung. Das Kästchen war noch nie in der Öffentlichkeit gesehen worden und schien einen sentimentalen Wert zu haben. Aber sein Inhalt sollte den Verlauf der Ermittlungen schnell verändern. Sie enthielt ein zerbrechliches Stück Papier. Die Handschrift war sofort zu erkennen. Sie gehörte Diana. Trotz des Alters und des leichten Verblassens trug die Tinte das Gewicht einer Botschaft, die man nicht ignorieren konnte. Der Brief war kein gewöhnlicher Zettel. Es war eine Erklärung der Angst, eine Widerspiegelung der Furcht, die sie in ihren letzten Monaten befallen hatte. Diana hatte anscheinend ein tragisches Schicksal vorausgesagt, und die schriftliche Botschaft deutete darauf hin, dass ihr Leben in Gefahr war. Es gab keine klare Erklärung, nur die beängstigende Erkenntnis, dass sie mit einer unsichtbaren Bedrohung gelebt hatte. Die Ermittler, die bisher glaubten, dass es sich bei ihrem Tod um einen tragischen Unfall handelte, sahen sich nun mit der beunruhigenden Möglichkeit konfrontiert, dass viel mehr hinter der Geschichte steckte. Zusammen mit der Notiz wurde ein goldenes Medaillon in einer ihrer Handflächen entdeckt. Obwohl das Medaillon abgenutzt war, schimmerte es sanft im Licht. Darin befanden sich 2 Miniaturfotos, eines von William und das andere von Harry. Es war eine ergreifende Erinnerung an Dianas unverbrüchliche Bindung zu ihren Söhnen. Diejenigen, die sie gut kannten, wussten, wie sehr sie liebte. Ihr Engagement für die Kinder war in jeder ihrer Entscheidungen spürbar. Die Entdeckung des Medaillons, das sie fest umklammert hielt, zeigte, dass sie selbst in ihren letzten Momenten an ihre Kinder dachte. Dieser sentimentale Schatz regt zum Nachdenken über Dianas Rolle als Mutter an. Nach ihrer Scheidung von Prinz Charles wurde Dianas Beziehung zu ihren Söhnen zu ihrem Anker.
In der nicht enden wollenden Welt der königlichen Verpflichtungen und des Medienrummels gaben ihr William und Harry Kraft. Jede Entscheidung, die sie traf, ob sie nun mit königlichen Traditionen brach oder wohltätige Zwecke unterstützte, war von dem Wunsch motiviert, ihren Söhnen ein Leben zu ermöglichen, das frei von dem Schmerz war, den sie erlitten hatte. Doch die Entdeckungen waren damit noch nicht zu Ende. Bei der weiteren Untersuchung von Dianas Grab entdeckten die Gerichtsmediziner etwas noch Faszinierenderes: einen kleinen Kristallanhänger. Er war mit den Worten "Always Believe" beschriftet. Auf den ersten Blick schien es nicht mehr als ein dekoratives Schmuckstück zu sein, vielleicht ein Geschenk von einem geliebten Menschen. Aber diese Worte vermittelten eine Botschaft. Diana hatte sich Hoffnung und Widerstandskraft bewahrt, selbst als die Welt um sie herum herzlos wurde. Ungeübte Augen mögen es als gewöhnlich empfinden, aber wer ihren Geist versteht, erkennt die Tiefe ihrer Bedeutung. In Verbindung mit dem Brief und dem Medaillon entstand das Bild einer Frau, die unter großem Druck stand. Sie war die Prinzessin des Volkes, von Millionen geliebt. Doch hinter ihrem strahlenden Lächeln verbarg sich eine Frau, die ständig unter Beobachtung stand. Ihre Trennung von der königlichen Familie hatte sowohl Befreiung als auch Isolation zur Folge. Diana hatte unermüdlich für die Dinge gekämpft, an die sie glaubte, und den Stimmlosen ihre Stimme verliehen, doch die Schatten der Vergangenheit verfolgten sie weiterhin. Die Untersuchungsergebnisse veranlassten die Ermittler, die weithin akzeptierte Geschichte über ihren Tod in Frage zu stellen. Könnte es sich wirklich um einen einfachen Autounfall gehandelt haben? Oder waren Dianas Ängste berechtigt? Die Notiz deutete darauf hin, dass sie glaubte, beobachtet zu werden und dass unsichtbare Kräfte sie zum Schweigen bringen wollten. Ihre letzten Monate waren von Angst und Sorge geprägt. Dennoch wurden ihre Hilferufe weithin als unbegründete Ängste abgetan. Mit ihren eigenen handgeschriebenen Worten als Beweis gewannen die Zweifel, die im Verborgenen gelauert hatten, neues Gewicht. Inmitten dieser Enthüllungen blieb eine unbestreitbare Wahrheit bestehen. Diana war mehr als nur eine tragische Figur. Sie war eine Frau, die geliebt, gekämpft und überlebt hatte. Aber die Frage blieb: War ihr Leben von Kräften verkürzt worden, die schon lange versucht hatten, sie zum Schweigen zu bringen? Die Ermittler sahen sich einer wachsenden Verantwortung gegenüber, die Wahrheit herauszufinden. Die ganze Welt wartete mit angehaltenem Atem darauf, ob die Ermittlungen endlich Gerechtigkeit für die geliebte Prinzessin bringen würden oder nicht. Der Fall, der schon gelöst schien, war nun völlig offen. Jedes Beweisstück, jeder Gegenstand, der sorgfältig aufbewahrt worden war, hatte sich in ein Teil eines Puzzles verwandelt, mit dessen Entdeckung niemand gerechnet hatte. In dem Bemühen, die bisher unbekannte Geschichte von Dianas letzten Momenten zusammenzusetzen, untersuchten Mitglieder der forensischen Gemeinschaft und Historiker gleichermaßen akribisch die Details. Sie suchten nicht nur nach dem Grund für ihren Tod, sondern waren auch an der Wahrheit über ihr Leben interessiert, an den Ängsten, die sie in sich trug, an der Stärke, die sie bewahrte, und an der letzten Botschaft, die sie hinterlassen hatte. Ein schockierender Teil des Puzzles war, dass die Ermittlungen noch nicht einmal annähernd abgeschlossen waren. Jedes einzelne Beweisstück war von dem forensischen Team, das unzählige Stunden damit verbracht hatte, jedes einzelne Beweisstück durchzugehen, akribisch untersucht worden. Schließlich änderte eine scheinbar unbedeutende Entdeckung den Lauf der Dinge. Unter der Oberfläche der offiziellen Berichte und der von den Medien verbreiteten Erzählungen war ein Geheimnis verborgen, nämlich eine Krankheit, von der Diana selbst nichts gewusst hatte. Eine Krankheit, die sich jahrelang hinter der anmutigen Fassade der geliebten Prinzessin verbarg und die lange Zeit nicht diagnostiziert worden war. Doch in diesem Moment tauchte es wie ein Gespenst aus der Vergangenheit vor ihr auf und warf einen neuen Schatten auf den tragischen Abend, der für sie zu Ende ging. Durch die akribische und unerbittliche Art der gerichtsmedizinischen Untersuchung wurde dieser bisher unbekannte Zustand ans Licht gebracht. Es handelte sich um einen Zustand, der ihre Kräfte in einer Weise schwächen konnte, die sich niemand hätte vorstellen können. Nach dem Unfall konzentrierte man sich auf die körperlichen Verletzungen, das Autowrack und die verzweifelten Bemühungen der Ersthelfer. Andererseits hat das kürzlich entdeckte medizinische Problem zu einer anderen Theorie geführt. Es ist möglich, dass der katastrophale Aufprall nicht die einzige Komponente war, die zu ihrem schnellen Tod führte. Es ist jedoch möglich, dass ihr Zustand, der nicht diagnostiziert worden war, eine viel wichtigere Rolle gespielt hat.
Diese Erkenntnis wirkte sich auf den gesamten Verlauf der Ermittlungen aus. Gerichtsmediziner. Mediziner und Historiker stellten die zuvor so sicher erscheinenden Schlussfolgerungen in Frage. Es wurde behauptet, dass Dianas früher Tod das tragische Ergebnis eines Zusammenstoßes mit katastrophalen Folgen war. Diese Erklärung scheint jedoch unvollständig zu sein. Wäre ihr Gesundheitszustand besser gewesen, hätte sie den Unfall möglicherweise überleben können. Außerdem hätte sie, wenn ihr Zustand früher diagnostiziert worden wäre, eine Behandlung erhalten können, die ihr möglicherweise das Leben gerettet hätte. Obwohl diese Möglichkeiten Unbehagen auslösten, schürten sie auch den Verdacht, der den Tod Dianas von Anfang an begleitet hatte. Im Laufe der Geschichte gab es immer wieder Gerüchte über Vertuschungen und Verschwörungen. Einige glaubten, dass die königliche Familie etwas zu verbergen hatte. Andere vermuteten, dass finstere Kräfte am Werk waren. Andererseits wurden diese Gerüchte durch diese medizinische Entdeckung hörbarer. Es besteht die Möglichkeit, dass die offizielle Darstellung anders ausgefallen wäre. Wenn dieser Zustand bekannt gewesen wäre, hätte die Öffentlichkeit dies gewusst, hätte sich ihre Sicht auf diese Nacht geändert. Danach kam mir ein weiterer erschreckender Gedanke. Was könnte das für uns bedeuten? Plötzlich wurde mir klar, dass die Zurückhaltung der königlichen Familie, sich zu äußern, in der Vergangenheit offenbar eher absichtlich geschah. Obwohl ihr Schweigen schon immer auffällig war, schien es jetzt einen Zweck zu haben. Die offiziellen Erklärungen waren eisig und kalkuliert und vermieden jede Diskussion über Dianas Gesundheit. Möglicherweise hätte das Bekanntwerden der Diagnose der Patientin geschadet oder es wurde absichtlich versucht, die Wahrheit zu verbergen. Das wachsende Misstrauen wurde durch die Nachricht, die nicht aus dem Palast übermittelt wurde, noch verstärkt. Im Laufe ihrer Ermittlungen begannen die Ermittler, Dianas Krankengeschichte zu rekonstruieren. Die Krankheit war von ihren Ärzten nie diagnostiziert worden. Es war weder eine Diagnose noch eine Behandlung durchgeführt worden. Es war fast so, als hätte die Krankheit sie unbemerkt und unkontrolliert im Schatten verfolgt. Im Nachhinein betrachtet gab es Anzeichen, Schwächeanfälle, die nicht erklärt werden konnten und scheinbar unbedeutende Symptome, die ignoriert worden waren. Aber niemand war in der Lage gewesen, die Teile zusammenzufügen. Niemand, nicht einmal ihre Familie, nicht einmal ihre Ärzte und schon gar nicht die Öffentlichkeit, war in der Lage, die Puzzleteile zusammenzufügen. Vielleicht kämpfte sie einen Kampf, den niemand sonst sehen konnte. Diese Erkenntnis traf sie nur allzu schmerzlich. Wäre ihr Leben anders verlaufen, wenn die Krankheit früher erkannt oder behandelt worden wäre? Es ging um mehr als nur um das Überleben. In der Tat war es eine Frage der Fairness. Der Absturz war als Unfall eingestuft worden, was eine schreckliche Wendung der Ereignisse war. Diese neuen Informationen legten jedoch nahe, dass der Unfall kein Unfall war. Fahrlässigkeit, verpasste Gelegenheiten und systemisches Versagen waren alles Möglichkeiten, die in Betracht gezogen wurden. Das Schweigen der königlichen Familie war zweifellos ein Hindernis für die Ermittlungen. Der Buckingham-Palast legt die für ihn typische Zurückhaltung an den Tag. In einer knappen und sorgfältig formulierten Botschaft wurde die laufende gerichtsmedizinische Untersuchung anerkannt. Darüber hinaus war das Schweigen jedoch sehr laut. Jede Verweigerung eines Kommentars und jede Frage, die unbeantwortet blieb, verstärkte das Misstrauen der Öffentlichkeit. Nach einer Zeit der Untätigkeit wurden die Verschwörungstheorien wiederbelebt. Einige glaubten, die Monarchie würde die Wahrheit verheimlichen, weil sie die Gegenreaktion fürchteten. Einige fragten sich, ob es eine bewusste Anstrengung war, das königliche Image um jeden Preis zu schützen. Diana war eine Kraft, die sich von allen anderen abhob. Aufgrund ihres Charismas, ihres Mitgefühls und ihres unermüdlichen Einsatzes für das Wohl des Volkes war sie zu einer weltweiten Ikone geworden. Sie war auch eine hartnäckige und unnachgiebige Stimme innerhalb der Einrichtung gewesen. In ähnlicher Weise war sie ein Störenfried. Mit ihrer Scheidung von Prinz Charles, ihren freimütigen Interviews und ihrer Missachtung königlicher Konventionen hatte sie die starren Traditionen der Krone bedroht. All diese Dinge können als Bedrohung angesehen werden. In Anbetracht der Tatsache, dass Diana bereits zur Märtyrerin geworden war, würde jeder Skandal, der zu diesem Zeitpunkt ans Licht käme, nur dazu dienen, das Image der Monarchie zu beflecken. Die Öffentlichkeit war jedoch nicht mehr bereit, Dinge zu akzeptieren, die nur teilweise wahr waren. Die Forderung nach Transparenz wurde immer lauter. Die Menschen wollten Antworten und keine Plattitüden. Sie waren daran interessiert zu erfahren, wie ein so kritischer Gesundheitszustand übersehen werden konnte. Sie wollten wissen,
ob der tödliche Unfall von Diana hätte verhindert werden können. Die Verärgerung der Öffentlichkeit wurde durch den Mangel an Klarheit noch vergrößert. Einige glaubten, dass die Ermittlungen letztlich behindert würden. Wieder andere hielten an der Hoffnung fest, dass die Wahrheit ans Licht kommen würde. Die Schatten der Ungewissheit blieben jedoch bestehen, auch wenn die ganze Welt darauf wartete. Welche anderen Geheimnisse hatte der Palast noch zu verbergen? Gibt es noch andere Geheimnisse, die in den Mauern des Palastes verborgen waren? Die Komplexität des Geheimnisses schien endlos zu sein. Und während das forensische Team seine Untersuchungen mit neuer Entschlossenheit fortsetzte, war es sich bewusst, dass die schwierigsten Enthüllungen noch bevorstanden. Vorerst ging es nicht mehr nur um die Frage, wie genau Diana gestorben ist. Es ging um die Frage, warum die Wahrheit so lange verschwiegen wurde und wer davon profitierte. Das Wiederaufleben der Verschwörungstheorien. Das Leben von Prinzessin Diana übte eine ungeheure Faszination aus. Und Millionen in aller Welt verfolgten jeden ihrer Schritte. Trotz ihres tragischen Todes blieb die Bewunderung der Öffentlichkeit für sie ungebrochen. Die Welt, die ihre geliebte Prinzessin nicht vergessen konnte, verlangte nach Antworten. Warum war die Wahrheit so schwer zu finden? Hatte die königliche Familie so viel Angst vor den Konsequenzen, dass sie es zuließ? Dass sich Gerüchte und Verdächtigungen verbreiteten? Oder gab es etwas Verborgenes, das so verheerend war, dass sie bereit war, eines ihrer eigenen Vermächtnisse zu beflecken, um es zu verbergen? Mit der Zeit begann man sich zu fragen, ob die Monarchie sich absichtlich von der wachsenden Wolke der Kontroverse distanziert hatte. Das Schweigen des Palastes war ohrenbetäubend, und der Mangel an Transparenz schürte noch mehr Zweifel. Je länger sie schwiegen, desto mehr Fragen tauchten auf. Während die königliche Familie ihre Ruhe bewahrte, wuchs Dianas Vermächtnis. Ihre wohltätige Arbeit, ihr Mut, sich gegen überholte königliche Traditionen zu stellen, und ihre unerschütterliche Hingabe an ihre Kinder konnten nicht vergessen werden. Je mehr man sich mit ihrer Geschichte beschäftigte, desto größer wurde die Spannung. Diana war kein gewöhnlicher Mensch. Sie war ein Symbol des Wandels und der Unverwüstlichkeit zugleich. Ihre Bereitschaft, den Status quo in Frage zu stellen, machte sie sowohl zu einer beliebten Ikone als auch zu einer Bedrohung für diejenigen, die Traditionen schätzten. Jahrelang hallten Gerüchte über ein falsches Spiel durch die heimlichen Unterhaltungen. Einige glaubten, ihr Tod sei kein Unfall gewesen. Diana war nicht das Opfer eines Unglücks, sondern einer vorsätzlichen Tat, die sie für immer zum Schweigen bringen sollte. Als ihre letzte Ruhestätte für weitere Untersuchungen aufgebrochen wurde, tauchten alte Theorien mit neuem Elan auf. Jedes Artefakt, jede Spur von ihr in der Gruft wurde untersucht. Die Entdeckungen der Ermittler heizten die Spekulationen nur weiter an. Forensische Experten fanden beunruhigende Ungereimtheiten in den Berichten über ihren tödlichen Unfall. Einige argumentierten, dass ihre Verletzungen zu schwer waren, als dass man von einem einfachen Unfall sprechen könnte. Andere bemerkten, wie schnell mit den Beweisen umgegangen wurde, was auf eine koordinierte Anstrengung zur Verschleierung der Wahrheit hindeutet. Eine der erschreckendsten Enthüllungen war Dianas Notiz, in der sie ihre Angst ausdrückte, bei einem inszenierten Autounfall zu sterben. Ihre Worte, die einst als paranoid abgetan wurden, hatten nun eine erschreckende Bedeutung. Diese Vorahnung wurde als düstere Erkenntnis der Gefahren interpretiert, denen sie ausgesetzt war. Ihr Umgang mit prominenten Persönlichkeiten außerhalb der königlichen Sphäre, ihr Einsatz für humanitäre Belange und ihre unverblümte Kritik an institutionellen Praktiken haben sie zu einer mächtigen Stimme gemacht. Aber sie ist auch zur Zielscheibe geworden. Die Wiedereröffnung von Dianas Grab machte auch deutlich, dass bestimmte Aspekte des Falles absichtlich übersehen worden waren. Einflussreiche Kräfte arbeiteten daran, die Darstellung unverändert zu lassen. Viele Menschen vermuteten Geheimdienste, über deren Verwicklung in königliche Angelegenheiten schon lange spekuliert wurde. Andere bezweifelten, dass die Monarchie in die Vertuschung verwickelt war. Trotz des Mangels an konkreten Beweisen war der Gedanke, dass so mächtige Institutionen die Wahrheit manipulieren könnten, nicht von der Hand zu weisen. Je weiter die Ermittlungen voranschritten, desto mehr Details über Dianas letzte Tage wurden bekannt. Der Autounfall im Tunnel der Pont de l'Alma wurde nicht länger als einfache Tragödie betrachtet. Augenzeugenberichte, Überwachungsfilme und technische Analysen wurden überprüft. Es traten Unstimmigkeiten auf, darunter verzögerte Notfalleinsätze, ungewöhnliche Muster bei den Fahrzeugbewegungen und das Fehlen bestimmter wichtiger Aufzeichnungen. Diese Faktoren, die zuvor als unglückliche Zufälle abgetan worden waren, schienen nun auf beunruhigende Weise beabsichtigt.
Dianas eigene Stimme hallte über die Jahre hinweg wider. Sie äußerte sich häufig besorgt über ihre Sicherheit und glaubte, dass sie beobachtet und manipuliert wurde. Menschen, die ihr nahe standen, erzählten später, wie sehr diese Ängste sie belastet hatten. Trotz ihrer Ängste engagierte sie sich weiterhin für ihre humanitären Anliegen. Ihre unerschütterliche Entschlossenheit, gegen Ungerechtigkeit zu kämpfen, machte sie bei der breiten Öffentlichkeit beliebt. Doch für diejenigen, die den Status quo aufrechterhalten wollten, war sie möglicherweise gefährlich unbequem. Mit jedem neuen Beweisstück wurde die Überzeugung, dass Dianas Tod inszeniert worden war, stärker. Selbst als die Ermittlungen weitergingen, schwieg die königliche Familie. Es gab keine beruhigenden Erklärungen, kein Eingeständnis der wachsenden Verdachtsmomente, nur die Diskretion, die sie immer gewahrt hatte. Ihre Weigerung, auf die Forderung der Öffentlichkeit nach Klarheit zu reagieren, schürte das Misstrauen nur noch mehr. Der Mangel an Transparenz zwang die Welt dazu, ihre eigenen Schlüsse zu ziehen. In Ermangelung von Beweisen herrschten Spekulationen. Dennoch blieb Dianas Geist in den Herzen derer, die sie liebten, unerschüttert. Die Menschen klammerten sich an ihr Lachen, ihr Einfühlungsvermögen und ihren furchtlosen Trotz. Auch wenn die Ungewissheit um Dianas Tod eine ständige Erinnerung an die unbeantworteten Fragen war, wer profitierte von ihrer Abwesenheit? Mit dem Fortschreiten der Ermittlungen schien die Wahrheit sowohl in Reichweite als auch frustrierend weit entfernt zu sein. Jede Enthüllung brachte die Welt dem Verständnis näher, aber die fehlenden Teile des Puzzles blieben schwer zu fassen. Ich war von Anfang bis Ende von Dianas Geschichte gefesselt. Jede neue Theorie und Entdeckung nährte das Verlangen der Öffentlichkeit nach der Wahrheit. Dokumentarfilme, Interviews und Artikel befassten sich mit den Details und untersuchten jeden Aspekt jener schicksalhaften Nacht. Während einige die Tragödie als grausame Fügung des Schicksals ansahen, bestanden andere darauf, dass Diana von Kräften zum Schweigen gebracht worden war, die sie nicht kontrollieren konnte. Der Schleier des Geheimnisses begann sich zu lüften. Aber was dabei zum Vorschein kam, war noch seltsamer als die Gerüchte um ihren Tod. Und so geht das Rätsel um den Tod von Prinzessin Diana weiter. Die unbeantworteten Fragen, die grausamen Theorien und das Geflüster von Verschwörungen sorgen dafür, dass ihre Geschichte nie in Vergessenheit gerät. Doch trotz aller Spekulationen gibt es eine unbestreitbare Wahrheit. Dianas Vermächtnis reicht weit über die Schatten hinaus, die ihr Tod wirft. Ihre Liebenswürdigkeit, ihr Mut und ihre aufrichtige Menschlichkeit haben einen unauslöschlichen Eindruck in der Welt hinterlassen. Und keine noch so große Geheimniskrämerei wird jemals das Licht verdunkeln, das sie in die Welt gebracht hat. Aber was denken Sie über die Entdeckung von Dianas Grab? Könnte es versteckte Beweise gegeben haben? Und nun fragen wir Sie, was glauben Sie, wo in Dianas Grab gefunden wurde? War es ein fehlendes Stück Geschichte oder etwas, von dem die königliche Familie nicht wollte, dass die Welt es sieht? Schreiben Sie Ihre Meinung in die Kommentare und halten Sie sich nicht zurück. Diese Geschichte ist zu wichtig, um sie zu ignorieren. Und wenn Sie schockiert oder fasziniert waren, klicken Sie auf Gefällt mir, abonnieren und Benachrichtigungen einschalten. Der nächste Teil dieser Geschichte könnte noch beunruhigender sein.